Wir gehen rein ins neue Video von Philipp Gatterer. Neuer Double Flip auf Ski, Eskalation auf der Pro-Line mit Jan Schlappen. Ich glaube, für mich ist die Skisaison vorbei, aber Philipp Gatterer, ich glaube, der startet erst gerade so richtig. Ich habe richtig Bock. By the way, Philipp Gatterer, für die Leute, die ultra gerne Ski-Content gucken, ist mein Geheimtipp. No joke. Ultra krasse Videos vom Schnitt, vom Editing, Storytelling und so. Aber wir gucken es. Ich habe Bock. 19 Minuten Skifahren. Jalla. Das bin ich nach einem absoluten Adrenalinrausch. Das bin ich noch einen absoluten Adrenalinrausch. Okay, ready? Leg mich fett! Leg mich fett! Der erzählt mir, dass ich ein Fullsender bin und er das nicht verstehen kann. Aber jetzt haben wir alles übertrieben, was geht. Ja, Mann. Weil er macht einen neuen Trick. Ich glaube, er kann einen Double Backflip. Er kann, glaube ich, einen Cork 7. Flatspin, Frontflip. Ist es ein Dub 10? Also es wäre Backflip mit Schraube zu Backflip. Das ist was ich mir vorstellen könnte. Ich wüsste nicht, was... Ich bin gerade einen Meter zu kurz gekommen. Digga. Bei ihm sind die Shots immer so geisteskrank clean. Ich weiß nicht, wie der das macht. Ja! Digga. Halber Kinofilme oder was? Grüß euch Gott zu einer neuen Folge von Improve Grüß euch Gott zu einer neuen Folge von Improve Yourself. Yourself. Cinema, Keine Chat. Ahnung, was Cinema. heute am Programm steht. Wir sind aber im Penkenpark mit einer brutalen Runde. Kennt ihr schon vom letzten Video. Jo! Andi ist auch mit. Andi in den Chat. Oh mein Gott, Digga. Andi, unser Kameramann, als wir in Laax waren 3 Tage. Die Legende himself. Andi einfach mit Jan Schlappen unterwegs. Bro, he made it. He came from the bottom. Now he's with Jan Schlappen und Philipp Gatterer. Geil, Mann, Digga. Dabei. Sollte man auch kennen, wenn man geile Sportdokus sehen will. Und wir werden uns jetzt da einfach einmal ein bisschen reinhauen in den Tag. Vielleicht springen wir wieder die Pro-Line vom letzten Jahr. Ihr wisst ja, wie das ausgegangen ist. Digga, oh mein Gott. Das ist so unglaublich riesig. Ich würde so gerne solche Kicker springen können, Chat. What the fuck? Und mal gucken, wie es wird. Okay, Boys and Girls, wir sind mittendrin im Warm-up. Benkenpark, kein Plan, wo der ist. Es ist mega slushy heute und mal schauen, was passiert so. Okay. Eigentlich bin ich ohne konkreten Plan dahergekommen. Ich wollte nur mal in Jan sagen, wie fett der Benkenpark wirklich ist und wie geil das sein kann, wenn der Schnee weich ist und somit die Landungen sanft sind. Boah, ich würde schon ultra gerne so fahren können wie die, ne? Aber das ist schon, also ich finde, er ist mittlerweile richtig gut geworden und hat so in den letzten 1,5 Jahren so eine krasse Entwicklung gemacht. Da müsste ich mehr fahren gehen oder ich müsste mehr committen. Ich glaube, ich committe nicht so krass. Ich nehme mir immer morgen vor, yo, heute mache ich das, dann bin ich oben und denke so, nö, das mache ich heute nicht. Ist immer das Gleiche. Gleich mal voll den Schnee auf die Spitze. Ja, ich wollte gerade sagen. Oh, Andi wurde wieder zum Kameramann degradiert. Scheiße, Mann. Aber nach nur einer Warm-Up-Runde auf die kleinen Kicker habe ich dann sofort selber die Kamera rausholen müssen, weil ich gleich gespürt habe, dass ich mich heute sehr wohl auf die Ski fühle. Sehr wohl auf die Ski fühle. Ich finde diesen Dialekt, das ist, glaube ich, ist es Tiroler Dialekt oder ist das, wie heißt das, was an die Schweiz grenzt? Ich bin dumm. Und dann habe ich nur zufällig den Typen kennengelernt. Ein Nick, der mich durch meine Videos erkannt hat und nur eine maßgebliche Rolle für den Tagesverlauf spielt. Er war ziemlich genau auf dem gleichen Vorarlberg. Ist es Vorarlbergisch oder ist das Tiroler Dialekt? Level wie ich und wir haben uns gegenseitig richtig gut pushen können. Ja, Richtig einmal. gut pushen können. Okay, ja, ich probier's, gell? Ja, eigentlich so die Bedingungen, so diese Bedingungen, so Slushy, schönes Wetter, Frühling, beste Bedingungen, um im Park zu fahren. No joke. Da kann eigentlich, ja klar, es kann immer was passieren, aber so die Chancen sind am kleinsten dann. Nur straight. Ich glaube Tiroler Dialekt. Ich mach nur einmal straight. Ich muss noch mal einen Speed checken. Ja, live, Digga. So, Medium Line. Cinema. Die ist ziemlich dick, die Saison. Ja. Die Kickers sehen ein bisschen scuffed aus, aber ich glaube, die kicken gut. Mega. Backflip? Nee. Boah, brutal. Die Medium Line im Beckenpark werden für Oh, brutal. Ist gelandet. Oh, brutal. andere Snowparks definitiv schon als Pro-Line durchgehen. Aber da nicht. Da gelten ein bisschen andere Spielregeln. Deshalb sind wir nach dem Speedcheck die Line gleich nochmal gefahren, um die ersten Flips einmal drüber zu hauen. Soll ich da gleich followen? Dann hab ich's drauf. Let's go. Eigentlich, wenn ich das so sehe, Chat, müsste man
eigentlich nochmal einen Skistream machen, aber so im April. So Slush-Season, im Shirt fahren, so richtig dieses Sommer-Freestyle-Skigebiet-Vibes. Weil die sind nochmal ganz anders. Wir haben immer so krass im Winter gestreamt, so im tiefsten Winter, checkt ihr? Aber so irgendwie, so im April... Mega. Bro, das ist so hoch. Ne? Man checkt das nur in echt, wenn man das sieht, wie hoch das wirklich ist. Das ist krass. Ich glaube, die Kicker, die kicken auch ganz krass. Also die schießen einen so hoch. Die sind nicht nur so weit, sondern die kicken einen wirklich nach oben. Geil. So chillig, Mann. Junge. Boah, das ist Airtime pur. Und weil sich das Ganze so entspannt und sicher angefühlt hat, Digga. habe ich sofort Lust gehabt, den nächsten Schritt zu gehen. Okay, Da war einfach Andi der Kameramann. so Mädels Frontflip und Backflip bei der Medium Line hat super geil funktioniert. Vielleicht schauen wir mal da wieder rein in die Pro-Line da neben uns. Da haben wir ja letztes Jahr eine geile Experience gemacht. Aber da muss ich noch wen finden, der mir da drüber zieht. Ich glaube, das Problem vom letzten Jahr hast du heute nicht. Dass ich zwei Cheers. Ja. Sag niemals nie. Cinema. Ja, ich schmeiß mir mal da rein, gell? Und ab da hat der Tag Oh, ich schmeiß mir mal ein. Immer wieder. Ich find's krass, wie Philipp Gatterer so am Senden ist momentan. Der schmeißt sich einfach überall drüber. Aber ich glaube, wenn du so vielleicht so ein bisschen im Flow bist und so drin, dann krass. Hey, sorry, kurze Frage. Bitte. Ich hab letztes Jahr den richtig krank überschootet, weil es auch so ein bisschen windig ist. Ist er jetzt gerade nicht so geil, gell? Nein, überhaupt nicht. Ich bin die ganze Zeit voll beim Überlegen. Ich bin dann vorher von da angefahren und bin echt nett in die London gekommen. Ja, Und jetzt, zum Fahren mal komplett straight und schauen, ob ich jetzt lieber komme. ja passt. Ja. Ah, eben. Sei nicht zusammen. Ja. Dabei. Ja, ohne Helm, ohne Handschuhe, war. Das klappt schon. Nicht, Meister. Ja, ich würde einmal. Bist dabei? Komm Digga. hoch hier. So, Jungs und Mädels, das nenne ich mal einen richtigen Ehrenmann. Der geht da extra für mich auf, dass er sich ins Delirium schießen kann mit mir. Das ist doch Traum, oder? Bist du schon geguckt einmal, die Season? Ja. Kennst du den Speed? Ja. Bleibst du rechts? Ich bleib links. Let's go, Kim. Eine Oh mein Gott, Cinema, Chat, Cinema! Cinema! Mhm. Aha. Jo. Geil, Digga. Geil, Mann. Sah ehrlich gesagt gar nicht so viel krasser aus als die rechts, aber ist wahrscheinlich in echt, wenn du da bist, viel krasser. Oh, der zweite. Oh, okay. Okay, ja. Der war verfickt hoch. What the fuck? Ja, leck, wir Arsch. Lass den zweiten nicht machen. Ja, sicher machen wir. Letztes Jahr hat es am zweiten gescheitert wegen dem Wind und jetzt haben wir das schon mal zumindest gemacht. Also Puls ist gerade auf 1500. Vielleicht fahren wir gleich nur einen Run. Das hat nämlich schon sehr viel Spaß gemacht. Während wir uns an die größten Kicker vom Park herangetastet haben, hat der Jan auf der kleinen Line seine ganz eigenen Ziele verfolgt und einen Flip nach dem anderen hergestellt. Geil, Mann. Philipp hat nämlich direkt am Anfang mal eine kleine Line vorgemacht, die eigentlich mein Tagesziel ist. Tasten wir uns jetzt direkt rein. Digga, ne? Auch so ein Sender. Mann, das muss doch möglich sein. Wie dumm bin ich eigentlich? Ich bin so geisteskrank dumm, dass ich das nicht hinbekomme. Ich kann auf dem Trampolin flips, auf dem Boden, ins Wasser, überall, aber ich bekomme es auf den verfickten Kackskier nicht hin. Obwohl es so easy aussieht. Man hat so viel Zeit. Es ist nur Kopf. Es ist legit nur Kopfchat. Was geht? Ja, Mann. Geil. Was geht ab, Mann? Was geht ab? Jo, Geil, Digga. Boah, wirklich, no joke, so perfekte Bedingungen, ne? Es ist gar nicht kalt, dieser geile Slush. Alrighty, Ja, es Jungs sieht und for real Mädels. so einfach Neue aus, Runde, ne? neues Glück. Es sieht so verfickt einfach aus, ich Wichser. Zünden wir mal einen Flip drüber über das Gerät. Digga. Ich hoffe, es passt. Bro ist komplett am Senden. Und jetzt aber mal rein da. Super, dass ich war. Ich glaube, jetzt würde ich ihn sogar solo machen. Ja, kein Scheiß.
Macht ihr jetzt einen Backflip oder einen Frontflip über diesen fetten Ass-Kicker? Ready? Andi, Digga, Andi! Ja! Andi! Andi, you made it! Geht Andi auch über den Kicker? Links. Oh mein Gott! Easy, what the fuck? Easy. Oh mein Gott! Ja! Digga, wie easy. Es sieht so verfickt easy aus. Wenn du in der Luft bist, machst du hui. Aber in echt, es ist so geisteskrank. Es ist wirklich geisteskrank, wenn du das siehst in echt. Okay. Frontflip. Boah, okay. Haha. Das ist auch die Perspektive von unten, weil die Kicker, man sieht das nicht so in den Videos. Also dort, wo der Kicker steht, ist nicht hier, sondern es ist meistens so schräg. Und wenn es sich halt so hoch boostest und du filmst von unten, sieht das aus, als würdest du ultra hier hochfliegen. Aber geistkrank. Leck mir Arsch, Mann! Alter! Fucking hell! Als jemand, der über kein Ski fährt, macht mir alles Angst daran. Ja, also das Fahren macht mir gar nicht Angst, es ist wirklich nur das Springen. So fahren, gar kein Problem. Wenn man Ski fährt, gar kein Problem. Es ist wirklich nur das Springen. Nur das Springen. Ich habe mir gedacht, ich komme jetzt definitiv zu kurz. Hab richtig Schiss gekriegt in der Luft. Boah. Du bist ja gar nicht mehr runtergekommen. Boah. Jetzt ist Puls 1000. Ich hab beim zweiten einen Frontflip gemacht. Halt die Fresse. Alter, Vater, irgendwann ich stirb. Also wirklich krank. Ich muss ehrlicherweise sagen, nur so einen Single-Flip da drüber mache ich safe nicht. Also wenn ich da nochmal eine ratter, dann mit Double. Wir fahren mal zur Proline wieder hoch. Checken mal, wie der Wind ist. Aha. Bro ist so locked in eventuell Chat. ein Double Flip. Da unten. Ihr habt es vielleicht schon bemerkt, ich bin die ganze Zeit solo unterwegs. Philipp fährt auch die ganze Zeit solo. Einfach nur, weil es bei uns beiden astrein läuft. Und hier habe ich nämlich jetzt auch gerade bei Philipp ein paar Weltklasse-Töne gehört. Meister, was sind die Töne? Die Töne, hast einen Double Flip Digga, Andi. Andi! und Die Legende. ich hab gar nicht mehr so viele Töne gerade. Ich bin so im Tunnel. Ja, bleib auch mal schön drin. Full Send, Junge. Fuck, Alter. Aber was macht der Double Backflip wahrscheinlich? Oder Double Frontflip? Ich muss definitiv ein bisschen schnürer in den ersten rein, dass der Double da ausgeht. Okay, Double sodass der Backflip. entspannt ist auch. Voll rein, Digga. Voll rein. Es ist immer wieder ein wahnsinnig belebendes Gefühl. Diese Ruhe vor dem Sturm. Der eine Moment, an dem alles stillsteht und es nur um Krass. eine Sache im Leben geht. Cinema Chat, ja. Cinema, alle Cinema im Chat. Okay. Du hast den. Kim. Cinema. Den haben wir schon mal gemacht. Du hast ihn wieder. Ready? Ja! Okay, das ist der erste Double. Das heißt, er muss ja noch was Neues danach machen, Chat. Cinema! Let's go. Let's go! Double. Okay. Ich sage, er landet. Meine Damen und Herren, Philipp Gatterer auf der Pro-Line. Cinema! Double Backflip. Oh mein Gott. Digga. Oh mein Gott. Leg mich Oh fett! mein Leck Gott, mich. ist das geisteskrank verfickt clean. Holy shit, ey. GG. No joke. Ich guck Philipp Gatterer jetzt schon 2 Jahre. Geisteskrank. Also die Entwicklung insane, die Confidence, wie geil das ist, wie clean, wie schön. So, ja, kann noch ein bisschen was am Style arbeiten vom Fit, aber ansonsten insane. Holy shit, wirklich 10 von 10. Fett! Hahaha. Oh oh. Was macht der? Oh Du mein bist ein krankes Schwein. Ein krankes Schwein! Ja! Digga, der zweite Sprung ist so ein... Oh mein Gott, das ist so ein typischer... Ich habe den ersten Trick gelandet, jetzt gehe ich beim zweiten Full Send all in. Weil du hast so Adrenalin und du denkst so, ich kann alles. Ich habe noch nie Drogen genommen. Ich habe wirklich noch nie Drogen genommen. Ich habe nur gekifft und Alkohol genommen. Aber ich sag, wenn du so einen Trick landest, gerade den ersten Double Backflip, von dem, was man hört... Ich glaube, du hast diesen Koks-Boost. Du landest, also ich kenne das ja selber vom Trampolinspringen und so, du landest, weil du hast diese Tage, wo du einen neuen Trick landest und du machst danach 10 neue Tricks, weil du denkst einfach in dir, ja, Digga, ich kann das, ich bin's. Du hast so einen krassen Adrenalinkick, Glückshormone werden ausgeschossen, das ist insane. Und ich glaube, der zweite, what the fuck? Ich hoffe, ihr checkt den Vergleich, ist ein bisschen scuff der Vergleich, aber so stelle ich es mir vor. Wisst ihr, wie ich meine?
Double. Easy. Easy. Jetzt. Jetzt. Hat er? Oh. Wenn er den noch gelandet hätte, das wäre das Krasseste gewesen. Aber, boah, er war ein bisschen zu langsam. No joke, wäre der ein bisschen schneller gewesen. Ich glaube, er hat easy gelandet. Geisteskrank. Ja, er hat nach dem ersten Kicker straighter fahren müssen, aber ich glaube, er wollte den gar nicht machen und hat halt so diese Kurve gemacht. Und dann ist er auf den Kicker zugefahren, hat sich gedacht, okay, gut, ich ziehe noch einen Double Front Flip. Front Flip! Junge! Alter! Er liegt nicht hier! Ja! Alter! Junge! Alter! Was ist mit dir, Mann? Alter! Double back to double front! Junge! Puh. Okay, ihr müsst jetzt vorstellen, die Profis machen auf diesen Kickern 3 Flips mit 5 oder 6 Schrauben. What the fuck? Ich glaube, ich will nur einen machen. Nochmal! Es war so geil! Der Double Back war perfekt. Digga, er war perfekt! Holy smokes, wie der Typ mal sagt. Der Digga. erzählt mir, dass ich ein Fullsender bin und er das nicht verstehen kann und jagt sich unangekündigt, ohne Vorhaben, in den Double Front nach seinem ersten Double Back in der Saison. Aber Junge, ich bin gerade einen Meter zu kurz gekommen. Ich hab so aufgenackelt. Geht. Ja, es ist sogar, aber es ist nicht so. Es ist, könnte auch noch kürzer sein. Ich glaube, das ging gerade noch. What Ich the bin froh, fuck? dass ich noch da bin. Ich auch. Aber es war wach. Ich bin gerade beim größten Es war wach. Kicker im Bankerpark komplett am Nackel gescheppert und es war einfach wach. Es hat nicht weh, du. Ey, imagine, du schepperst dich beim größten Kriegkrab beim Penkenpark und es ist einfach wach. Spaß. Grüße gehen raus an alle Tiroler. Boah, Junge. Ich hab nur Double Front gemacht dann beim zweiten. Ich war gerade so drin. Ich schwöre, ich hab jetzt gedacht, du warst Ja, aber ich finde, einen Double Front Flip kannst du ziehen, wenn es wach ist. Mann! Wach. so drin, Alter. Ja. Ja. Geisteskrank. Ist auch geil, wie er so gar nicht impressed ist. Er guckt so, hey, du bist so drin. Eine absolute Vorlegende. Und genau sowas passiert immer, wenn man keinen Plan hat, weil du kannst nicht dahergehen und einfach sagen, hey, passt, die Plan heute Double Back, Double Front machen, sondern wir sind nur hergekommen, ich habe eigentlich eine Bauchmuskelzerrung, es scheppert jetzt auch richtig gut und keine Ahnung, es ist jetzt gerade kranke Scheiße passiert, also ja, sie sind gerettet. Nicht so ganz, weil wie heißt so schön, einmal ist kein Mal. Und ich möchte den Double Front Flip unbedingt nur ausfahren. Aber vor allem möchte ich mir selbst und auch euch sagen, Das nochmal zu machen ist insane. Das ist so insane. dass das, was ich da mache, nicht nur ein glücklicher Zufall ist, Cinema. sondern das Ergebnis von Geduld, viel Training und einem erlernten Skill, den ich bei Cinema. Lust und Laune einfach wiederholen kann. Ich weiß gar nicht, was ich sagen soll, außer dass ich gerade Next Level am Senden bin. Und dass es jetzt zwar saugeil und entspannt irgendwie war auf eine gewisse Art und Weise und jetzt hast du wieder das Gefühl von vorher da ist, weil jetzt schauen wir da auch. Ich bin zurück am zweiten Pro-Kicker. Philipp geht in eine zweite Runde rein. Gleiche Line, oben, Double Back. Boah, ich hoffe, er landet. Und an diesem absoluten Monstrum von Schanze. Das ist wirklich ein Klotz. Das ist wirklich einfach ein riesen Klotz, wo die drüber fahren, Chat. Geht er nochmal in Double Front, den er gerade zum allerersten Mal in seinem Leben Ja, gemacht hat. okay. Ah ja, Komm. er geht los oben. Geil wäre das Ding einmal zu landen. Double Back zu Double Front. Landet der, Chat? Das wäre einfach geist. Landet er? Ich sage, er landet nicht. Er kommt ein bisschen weiter, aber ich sage, er landet nicht. Das ist krank. Ja? Shit, okay. Und das Season Goal ein bisschen. Von dem her. Hast du easy. Haben wir uns Hater. Okay. Ich sag, man hat halt oft diese Confidence vom ersten Mal und ist dann beim zweiten Mal vielleicht nicht ganz so konzentriert, aber wer weiß. Let's go. Okay. Über den ersten Double Backflip? Ne, oder? Emotional. Cinema. Double Backflip.
Oh mein Gott. Digga, wie geist. Es ist ja schon nur, dass du dich auf den Double Backflip konzentrieren musst, weil wenn du den nicht landest, musst du wieder ganz nach oben von neu. Aber der war noch viel geiler als der erste. What the fuck? Ja, Und jetzt gerade. Speed. Speed. Komm. Ja, leck Oh meine Arme. mein Gott. Oh mein Gott. Digga, Bro hat einfach die 17 Kameraperspektiven. Digga, wie easy. Den Double Backflip fand ich ultra nice. Ja. Ja! Meine Fresse! Der Typ, Alter. Ich liebe Philipp Gatterer. Da ist es. Da ist es. Hitze einfach. Mein erster Double Back habe ich ein bisschen das Timing versammelt. Zweiter Double Front. Bald musst du ran, Adi, Bro. Ich sag mal so, ich würde gerne, aber ich glaube, das Ding ist over bei mir. Klar, wenn ich wollen würde, aber ich habe so Angst vor Verletzungen wegen anderen Projekten. Ich würde es wirklich gerne können und rein tryharden, aber du musst halt wirklich über eine Saison einmal in der Woche gehen, fahren, die Basics üben und ich habe für das keine Zeit und ansonsten ist es tot scary. Also wenn du es sonst probierst, frag ihn, er bringt dir bei. Bro, ich muss erstmal einen Backflip über den Kicker machen. Auf harten Boden. In Tiefschnee geht, ja. Auf harten Boden, tough. Und da habe ich ein bisschen das Timing gerade versammelt, aber man hat so viel Zeit, dass es scheißegal ist. Das ist ja cool. Ja! Du bist wirklich einfach nur geil. Komm, lass dich küssen. Ja, okay. Ich würde es machen, wenn es wach ist. Geiles Standbild. Das hast du dir verdient. Du bist wirklich einfach nur geil. Fuck. War auch feucht. Ich glaube, für mich ist es das vom Cent-Level heute einmal gewesen. Jetzt können wir uns noch schön auf den Schlappen konzentrieren und den so richtig grausig ins Delirium pushen, weil ich habe ja jetzt vorgelegt. Das heißt, einer muss noch. Ja. Und den War auch schon gut dabei. Und jetzt habe ich aber das Gefühl, fuck man, da muss jetzt noch 10 Schüppen drauf. Und ob das gut ausgeht, das sehen wir jetzt. Ja, aber no joke, Jan Schlappen, für das er so wenig fahren geht, ultra krass. Ja, 180, ja. Der Jan hat sich Clean. dann noch ordentlich gepusht und sogar noch den Flatspin probiert. Ey, Flatspin habe ich auch zum ersten Mal probiert in dieser Saison. In den Tiefschnee, nicht in den. Aber ich glaube, wenn es so slush ist, könnte man es probieren, Chat. Boah. Alter! Das hat dann leider zu ein bisschen einen schmerzhaften Sturz geführt. Aber mehr dazu findet ihr auf seinem YouTube-Kanal heraus. Ich glaub schon. Wir müssen uns da jetzt noch mal kurz was anderes anschauen. Ich habe ein bisschen eine Begleitung durch den Tag heute gehabt, der was mir echt guten Support gegeben hat mit Kickerspringer. Wir haben da in der Medium Line angefangen und jetzt steht er selber da, der Nick ist es. Und der hat sich relativ, glaube ich, gut anspannen lassen von mir, von den Double Flips. Von dem her hätte er jetzt die Idee, das selber mal zu machen. Schauen wir uns das an, ob das funktioniert oder nicht. Und heute das Ganze, oder? Bro sieht immer so unmotiviert aus, so gechillt. Ja, probieren wir halt mal Double Flip, wa? Komm on, let's go. Der kann schon Geile Skier. gut auf die Fresse gehen. Ja, das ist einfach das Gefühl, was man da oben hat. Aber irgendwie, also ich traue dir das ehrlich gesagt zu. Aber ich liebe es gerade zu sehen, dass du das gleiche fühlst wie ich vorher. Boah, das ist brutal. Ja, das ist schon krank, ja. brutal. Ich habe ihn noch nie auf Skiern gemacht. Okay. Nur auf dem Tram, kein Ja. Stress. Ja. Aber auf Skiern, Nur noch mal zum Klarstellen, ich will da keiner reinzwingen, gell? Das ist seine eigene Entscheidung. das darf die Mama nicht sehen. Naja, aber das YouTube-Video ist schon geil, wenn das Leute sehen, wa? Aber Loki bei diesen Sportarten, man muss sich manchmal so nicht reinpushen lassen, aber du brauchst diese Tage, wo jemand vorlegt, dass du dir denkst, boah, jetzt muss ich auch. Ich glaube, in diesen Sportarten brauchst du es einfach. Okay, let's go. Let's go. Okay. Keep it. Okay. Let's go. Komm. Ja. Boah. Krass, Digga.
Geil, Mann. Leck meine Eier. Ja, boah, fuck, da muss noch einer her. Weil man natürlich mit so einem Sturz nicht ganz zufrieden ist, geht's gleich eine in einen zweiten Versuch. Digga, geisteskrank, Mann. So geil, so geil. Auch so geiles Wetter und so geile Vibes einfach. Wie ist es Ich sag so, das sind die besten die besten Tage, die du haben kannst im Park. Dieses Wetter, dieser Schnee, neue Sachen, man pusht sich. Du gehst so runter vom Berg und denkst dir so, holy shit, das war der krasseste Skitag, den es gibt. Und warten mal, wenn man davor steht. Auch nicht viel besser. Nicht, gell? Komm! Komm! Ja! Oh! Ausgefahren ist ausgefahren. Geil, Mann. Das ist einmal leichter für Nick und für den kranken Send jetzt am Ja, da hat sich No Joke, glaube ich, ein Triple ausgehen können. So wie der gezogen hat. Wenn er ein bisschen schneller und drin bleibt, Triple. Tagesende nur. Wir feiern das jetzt nur mit einem kleinen Bier auf der Hütte. Ich zumindest, ich brauche jetzt was. Ich weiß nicht, wie es bei euch ausschaut. Aber so was von. Und somit war es das gewesen von dem richtig geilen Tag im Penkenpark. Ich hoffe, es hat Geil, Spaß Mann. beim Zuschauen gehabt. Wir haben definitiv einen Haufen Spaß gehabt und ich würde mich darüber freuen, wenn ihr Cinema. einen Kommentar da lasst, ein Abonnement und dann würde ich sagen, wir sehen uns beim nächsten Video. Bis bald. Geiles Video, Digga. Philipp Gatterer Legende. Wenn ihr Skifahren fühlt, guckt bei Philipp Gatterer vorbei. Ultra geile Videos, immer geil geschnitten, geile Voiceovers und der Schnee ist oft sehr, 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 sehr boah. Ja, der Schnee ist echt boah. Geiles Video, Mann.